Ciao zusammen. Hallo, ich bin der Chris. Ich bin der Raffi. Wir spielen Legend of Zelda Breath of the Wild. Im Master Mode. Genau. Das wissen wir alle. Wir haben jetzt gerade in der letzten Folge den Vogel oben runtergeholt, dem Elefant das Wasser gereicht und jetzt gehen wir noch ein bisschen Bergsteigen. Hast du dir das jetzt überlegt zwischen den Episoden? Was? Der Spruch. Nein. Wir haben den Vogel abgeschossen, wir haben am Elefant Ah, den Vogel den Rüssel abgeschossen. gestürzt. Der Vogel abgeschossen wäre auch gut gewesen. Ja, das wäre nicht schlecht gewesen, gell? Ja, das ist halt einfach jetzt gekommen, wie es gekommen ist. Es kommt halt einfach. Ja, das ist so. Ja. Vielleicht ist der Vogel oben runterholen ein bisschen ungünstig gewesen. Hast du nicht die Schneelaufschuhe, Mann? Was bist denn du für ein Vorbereiter? Hey, hallo. Hey, ich bin noch nicht in der Wüste gewesen. Entspann deine Eier. Wieso in der Wüste für Schnee laufen? Ah ja. Hey, Ja, sag mir nichts über Zelda, Mann. Ne? Ja, Pass einfach auf. Ja. Alter, beruhig deine Eier. Ja, Mann! Nein, also, Chill alles der chillig. Leben. Wir tun jetzt heute, ja, mal, heute Jetzt tun wir noch noch. etwas Spezielles machen. Also jetzt, ja. Ja, jetzt, ja. Also Gehen wir jetzt noch gerade schnell- zu dem Moment, wo du Wir das gehen jetzt- schaust. Ich meine dich. Genau. Viewer. Du, wo du jetzt so Du ganz allein. Und du schreckhaft fragst dich reinschaust und so Ich dir an seh die Brust dich. langst und dich so anschaust, so, was? Ich sehe dich. Durch das Glas durch. Jawohl. Und ich wette mit dir, du schaust es auf dem Handy, oder? Auf dem Rechner. Während du auf dem WC hockst. Und jetzt schalten sie alle ab, so fuck, Alter, wieso meinst du das? Kennst du YouTube Analytics? Nein. Es wird alles gezeigt. Man sieht alles. Was sieht man alles? Ah, währenddem du dein Handy nutzt, ist deine Kamera eingestellt und sendet uns das. Das wissen die meisten nicht, aber wir können das anschauen. Wir sehen nicht nur, wann das du es schaust und mit welchem Gerät, sondern auch noch, Wo? wie dass du reinschaust, wenn du es Ja. anschaust. Schau mal schnell auf der Kamera, auf der Karte, wo das du bist. Das Blatt zeigt übrigens immer in die Richtung, wo der Ring ist. Ah, ich sehe nichts. Dort unten. Ah, Ist gleich, das machen wir nicht jetzt. Schau mal schnell auf die Karte. Karte? Okay, rechts. Ja, ich weiß. Gut. Alter, ich kenne den Berg. Als Ja, wär's Entschuldigung. meine Jackenweste, Westentasche. Was ist das denn Jackenweste. drin? Was ist das für eine Farbe dort? Was soll das sein? Was ist das für ein Färbli? Was ist das für ein Ski? Deine Farbe und meine. Nicht schon wieder. Über das haben wir Wir können bei letztes Mal jeder schon Session so eine hure Diskussion über den huren Song haben, Mann. Ich weiß. Und für das singst du ihn recht oft. Ja, Vor allem habe ich mit einem komplett anderen Song angefangen. ja. Und ich habe schon wieder vergessen, was es war. Ich weiß es im Fall auch nicht mehr, was es war. Scheiße. Ah, Baby. irgendetwas ist hinter dir gelandet. Nein. Mal. Ah, Ah, eben wow. doch. Voilà, siehst du. Ist wieder nicht Huso. aufgepasst. Du Huso. Tja, wenn du jetzt die ganze Rüstung ange... Hä? Ah, nimm's, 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 bevor es verbrennt. Sehr gut. Jetzt nein, gang rauf. Ja, ich habe nur geschaut, ob noch etwas kommt. Nein, jetzt mach vorwärts, Mann. Ah, bist du ein Siech. Stressiger-Oaf? Oh nein, ich darf so Sachen gar nicht sagen. Was, dass ich ein Stressgolf bin? Nein. Ich wollte fragen, ob du sonst noch immer so stressig tust. Hey. Ja, mach. Okay, nein, komm, wir sagen schnell, was wir So machen schnell. eigentlich. Wir sind jetzt auf dem Weg zu dem Peak. Die einen sehen es dort vielleicht schon. Peak? Was heisst das? Ah, die Spitze. Peak ist der Bergspitze, genau. Ich kenne den Peak nur als von der Waveform beim Audio. Ja, was meinst du, warum das der so heisst? Wegen der Spitze. Ganz genau. Von dem her, alles hängt zusammen. Alles gehört zueinander. Ich habe Alles macht Sinn plötzlich. ganz, ganz ein bisschen Programmieren gelernt. Einmal. Und es ist zuerst mal, es ist verdammt schwierig und Oh. kompliziert. Also ich habe es recht schwierig und kompliziert gefunden. Ah ja, stimmt, das kennen wir ja jetzt. Und ich habe aber gemerkt, dass meine Englischkenntnisse extrem von Nutzen gewesen sind. Hey, jo. Weil halt die ganzen Befehle und das Zeug ist alles in Englisch. Und wenn du kein Englisch kannst, dann musst du das zuerst auch noch lernen. Das muss dann Oh, oder du musst die damn. ganzen Befehle. Das sieht so Auswendig gut lernen. aus da. Ja, Was ist es eigentlich violett komisch? das ist Korruption. Korruption? Ja. Wie Korruption? Vom Staat? Nicht die Korruption. Aha. Corruption. Was heißt das? Korruption. Also, weißt du, so Vergiftungen Art. Das Violette? Ja. Der ist Jetzt sonst lande nicht so mal. violett, oder Nein, was? jetzt, schau mal, der hat überall die huren grusigen Augen drauf. Ja, das weiss ich schon, aber das Violette, das da. Das ist sonst auch nicht viel. Nein, das nicht, das nicht, das nicht. Geh jetzt einfach ins Da Wasser könnt, ihr da. könnt jetzt gerade auf so Drachengeschmäus farmen. Ich glaube nicht, dass das geht. Schade. Probier's. Yep, das habe ich eben gedacht. Geht's einfach durch und durch? Ja, du kannst nicht interagieren mit dem, bis du da gelandet bist und so. Das ist nämlich eine coole Mission. Ich habe zuerst überlegt, ob ich das noch machen soll, und dann habe ich gedacht, nein, das wäre etwas, was man eigentlich könnte zeigen. Ja, das macht noch Spaß da. Und es ist auch ein mega cooler, schöner Moment, finde ich. Als ich das erste Mal entdeckt habe, dann habe ich gedacht, weißt du, wenn du die Videos schaust von diesen armen Hunden oder so, die verstoßen irgendwo aufgelesen werden, halb tot und so, und dann werden sie wieder aufgepäppelt und gepflegt und so. Und das ist so ein bisschen das Gefühl, das ich bekommen habe, als ich das das erste Mal gesehen habe und gemacht habe. Das stimmt, ja. Oh. Ah, schau mal, wie er traurig reinschaut. Ja. Der Neidra. Oh. Heisst er echt so, weil er als Babydrachen immer Scheiß angestellt hat und dann hat die Eltern immer gesagt, nein Drache, nein Drache. Und danach haben sie so oft müssen sagen, dass sie es einfach irgendwann mal abgekürzt haben. Nein Dra, nein Dra. Und dann haben sie gedacht, ja gut, nennen wir ihn so. Das ist am einfachsten. Ja. Der dünne Bogen dort, der unten rechts, genau, das ist der Weit. Das ist der Sniperbogen. Ichin. Sitchin. Kennst du Sitchin? Was laberst du? Sitchin ist ein Buchautor. Aha. Okay, nein, kenn ich nicht. Nein, musst jetzt die Augen abschiessen. Der tut so Zeugs machen, Bücher schreiben. So Zeug und so. Bücher und so Zeug. Oh, wow, ist Der so andere? schön. Das andere Auge noch? Ah nein, er geht schon. Okay, gut. Du musst, glaub, auf der Bergspitze rauf. Rechts. Da rauf. So, das Wägli. Ja. Hast du noch ein bisschen Ah, sorry, ich habe gemeint. Such den Weg, ne? Ja. Ich habe mich gut rausgeschwätzt, gell? Ja. Anyway. Welcher Weg? Ja. Was ist das für ein Autor oder was schreibt er oder so? Ja, so. Ah, jetzt, Kumpe. Nochmal. Jawohl. Ja, Ja. so Bücherzeug halt. Ja, so, weißt du, so mit Buchstaben. Und Ja, okay. Zacharia Sitchin. Kannst du mal schauen, was es ist? Gut, mach ich nachher. Ja, ist, ja. Ja, Ja, ist okay. ist noch, ja. Aber eben. So. Also. Schiess auf seine Augen. Ich muss ihm gerade auf seine Klöte schiessen. Triffst du ihn? Ah, come on! Du musst canceln, dann kannst du schneller drehen. Jawohl, genau. Okay, jetzt. Der ist wirklich ziemlich gerade. Ah, so knapp. Hey, verbraucht er nicht alle unsere Pfeile, gell? Urschön. Ja, wirklich. Nicht schlecht, Sehr nicht schlecht. zugeben, ja. Ist echt gut gewesen. Aber so wirklich ausgesehen, als Komm, wäre der dort oben, den schaffst du auch noch, vielleicht. Ah. Naja, vielleicht auch nicht. Das Auge ist abgewandt. Oh, nein, es ist eben nicht gegangen, ja. Okay, easy. Dann schau, jetzt fliegt er wahrscheinlich davon. Jetzt kannst du. Nein, es ist immer noch abgewandt. Es ist zu. Du musst runterfliegen. It's the time. Ah, jetzt kommt der geile Teil. Der geile Scheiß. Oh. Ah, Schwein gehabt. Ah. Das ist Geschmäus, oder? Genau. Ihm nachfliegen, seine Korruption abknallen. Korruption und Korruption. Das ist das Gleiche. Oh, du. Jetzt. Ah. Schiess, schiess, So schiess. sind wir Rechts, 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 rechts. Der Schwanz. Ja. Ja, hallo. Hallo, du. Jawohl. Jawohl. Jetzt warte, bis er dir vorbeizieht. Ah, shit, das ist nicht offen. Ja, das da. Das geht eben nicht. Oh. Scheiße. Ja, jetzt aber vorher hat es die ganze Zeit wieder aufgeladen. Ja, ich weiß eben auch nicht, was es auslöst. Ich glaube, es lädt eben nur auf, wenn du aus dem Segel raus wieder segelst. Weißt du, was ich meine? Raus, wieder segelst. Ja, du hast deine Stamina jetzt verbraucht, wo du den Pfeil am gespannt hast. Und das geht dann eben, wieso? glaube ich, nicht. Nein, was machst du? Das da über? Der Wind. Weil er in die Richtung kommt. Ja, ist alles Der okay. Wind, Mann. Nein, siehst du? Das ist nicht dem. Fuck, wieso geht's jetzt nicht mehr? Wieso komme Oh, ich das jetzt ist nicht verdammt rauf? dumm. Ja. Du hast ja gefunden da. Ja, fliegst du einfach nach, ja. Wo ist es jetzt? Warte Ist es jetzt. im Schwanz? Es ist, nein, jetzt oben drauf. Also weiter vorne dort ist es. Es ist so Schon geil. gut, der fliegt jetzt da im Kreis Ich da. finde es wirklich cool. Gang mehr nach links. Jawohl, genau. So durch. Was machst du? Ja, ich bin mir doch mehr Ausdruck gewöhnt. Jetzt. Jawohl. Ja, Ja, ist so schön. Schau wieder so. Ah. ja, wirklich so. Das hätte jetzt ein bisschen schöner können machen. Nein, das ist super, schau jetzt. Ah, baff. Oh, wow. Tada. Jetzt hat das können loswerden. Oh, wow, er ist so schön. Ich finde die Drachen eh etwas mega Tolles. Ich hatte zuerst Angst gehabt, als ich angefangen habe zu spielen. Als ich die Drachen von weitem gesehen habe, dachte ich so, oh nein, nicht schon wieder so ein Drachending wie bei Skyward Sword. Entschuldigung. Easy peasy. Ja, dort habe ich das nicht so cool gefunden. Ja. Und da sind halt Drachen Wow, wirklich das einfach ist ein so. richtig schönes Bild. So unbezwingbare, sanftmütige Wesen. Genau. Wie eine Naturgewalt eigentlich. Ja. Eine wunderschöne Naturgewalt, mit der du nicht weiter kannst interagieren. Ausser go Zeugs farmen. Genau. Aber es ist auch aufwendig. Jedes Mal kommst du ja nur ein Teil von etwas mit. Ja, aber oder? ich weiß jetzt relativ gut, wie man es farmen kann. Also zuerst, du brauchst eine Hautschuppe, aber zuerst schiessen wir aufs Horn. Welches Horn? Höher, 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 höher. Das, was blau ist da. Das da. Ist gut. Das ist eigentlich zum Zeigen, wie das Ganze funktioniert mit dem Zeugs, oder? Schiessen wir auf die Haut auch noch, wenn das geht. Schnell. Okay, ist nicht gegangen. Gut, nein, ist gut, lass sie. Es gibt noch etwas. Shit, wo ist es gelandet? Ah, da ist es. Okay. Okay. Also. Du kannst ja da einfach die Türe mal aufmachen und dann den Save Point freischalten. Dann musst du den Shrine nicht machen jetzt. Weil jetzt ist eh keine Zeit mehr. Dann kann ich das. Nein, was machst du? Ja, ich weiß, ich muss sie anlegen. Essen. Nein, nicht da, nicht da. Das geht eben nicht. Du musst ins Wasser gehen. Auf das ominöse Symbol da am Boden. Das ist wie so eine Lastbadekugel. Es löst sich einfach gerade auf. Also, Und dann ist Glitzerstaub und Zeug und Farben. Genau, ein paar Blöterli. Es schmeckt fein. Ja. Nach Lavendel oder so. Oh Mann. Oh. Was? Ich erzähl's dir nachher. Okay, ist gut. Ja, So, das ist doch ein super Ort zum Aufhören, würde ich sagen, oder? Definitiv. Jetzt machen wir da. Wir haben einen Drachen befreit. Wir haben einen Elefant seine Erinnerung zurückgegeben. Was? Ja, er ist dann wieder blau geworden und darum wieder gut gewesen. Aha, okay. Der Elefant hat doch kein Bewusstsein, oder? Ein Elefant? Du hast doch gesagt, ein Elefant. Nein, aber es geht darum, weil die Elefanten so gute Erinnerungsvermögen haben. Aha. Jo, was meinst du eigentlich? Ich überlege mir schon etwas. Meinst du nicht viel? Aber ich Ja gut, anyway. Wir sehen uns auf jeden Fall in der nächsten Episode. Und dann machen wir die nächsten zwei. Also der nächste. Oh nein, kalter Kaffee. Oh nein, Oh. trink's schnell. Dann schauen wir, dass wir in die Wüste gehen oder in den Krater. Ja. Ist wieder etwas Dummes in den Sinn gekommen, Ja. Raffi? Ja, ist schon klar. Natürlich. Also, hey. Hat es etwas mit der Wüste zu tun? Ja, mit dem Krater von der Wüste. Easy, ciao. Du bist so ein Dummer. Ah, ich liebe dich dafür, dass du so Zeugs nicht lustig findest. Ohne Scheiß, Dude. Ah, für etwas muss man dich lieben. Ja, schon gut. Also. Gib das Gerät mal. Easy ciao. Wir haben schon lange easy ciao. Nein, jetzt machst du easy ciao. Nein, ich habe schon lange easy ciao. Okay. Ich tue einfach dort dann abschneiden, was mir gerade dunkt. Dunkel. Ja. Dunkel. Wie ist der Krater? Du bist so ein doofer Sieg. Also, mein wir sind Gott. fertig. Gut, Ja. danke, danke, danke.